Hoi zusammen, alles klar bei euch? Hoffe es doch schwer. Du hast natürlich den Crown Cletus oder den Chris. Was geht ab? Zwei Videos an einem Tag. Das hat es eventuell schon länger nicht mehr gegeben, aber es hat sich gerade richtig gut getroffen vom Timing und dass auch niemand verwirrt ist, ich tue unten in der Beschreibung alle Videoteile her. Das Game ist ja auch, oder das Gameplay besser gesagt, ist ja auch in der Playlist drin von den Let's Plays. Also die, die den ersten Teil noch nicht gesehen haben, können das gerne nachholen. Ich bin gespannt, was da in diesem Vault unlocked wird, wenn es Türen ist, da, der Countdown. Man kann sicher im Internet sich spoilern, aber ich bleibe gespannt. Jetzt muss ich doch ein bisschen aufpassen mit diesen Save Games. Weil wenn ich einfach Continue tue, dann geht es irgendwie wieder zu dem, was corrupt ist, obwohl ich das gelöscht habe, whatever. Das ist das, genau, wo wir manuell gespeichert haben. Darum laden wir das auch gerade wieder. Und jetzt kommt die Fehlermeldung schon wieder heim. Hey, sorry zusammen. Oh Gott, oh je, oh je. Ganz abgefahren. Es sieht so aus, als hat der Crash von Windows 10, wo ich das Game durchgespielt habe, das erste Mal und dann beendet habe, dazu geführt, dass jetzt alle Save Games korrupt sind. Weil es ist mir vorhin schon passiert, ich komme da mit Alt F4 nicht raus. Ich muss hier halt einfach den Task Manager starten. Und ja, jetzt haben wir hier einen Crash wieder gehabt. Das ist ganz leid. Hey, das bedeutet, was bedeutet das? Sonst probieren wir es noch einmal schnell. Nein, jetzt hätte ich so gerne noch ein bisschen weiter gespielt. Das gibt's ja nicht. Dann haben wir sonst den Autosave. Da ist ja nicht viel vorher. Genau. Nein, wieder genau das Gleiche. Wieder genau das Gleiche, hey. Message Type not defined. Und jetzt passiert auch beim Ladebalken nichts. Crap. Das ist ganz leid. So, was ist da los? Ja, genau, start ein neues Game, das habe ich auch schon gemacht, aber dann ist. Haha. Genau. Okay, alles Save-Zeug löschen. Aha. Aha. Hey, nein, das gibt's ja nicht. Hey, das gibt's ja jetzt wirklich nicht. Oh Gott. Ja, das ist jetzt ultra leid. Das heisst, anstatt da jetzt irgendwie rumzutinkern und rumzubasteln und dann wieder in die gleiche Situation zu laufen, hey, nein, muss ich das Let's Play auf Eis legen, bis ein Patch rauskommt? Na. Hey, nein, das ist himmeltraurig. Das ist himmeltraurig. Ich kann mir das jetzt doch noch auf der Konsole ziehen, aber das ist ja nicht unbedingt die Idee. Yeah. Hey, das ist ganz leid. Das ist wirklich ganz leid. Gut, eben mit den Games, die dann morgen oder besser gesagt übermorgen rauskommen, kann ich sicher videotechnisch einiges bieten. Aber ich hätte jetzt das auch wollen sehen, wie das läuft mit dem Wyatt und seinem Storystrang. Das gibt's ja nicht. Hey, von meiner Seite, sorry zusammen. PC kann ich auch noch eins shooten, wobei, da kann auch nicht dafür. Und dann sehen wir uns dann beim nächsten Video. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag. Tschüss zusammen.